Gut, Apropos, es ist verdammt gerne, wenn ich verdammt gut backen. Erste Folge Let's Play in Terrorist Town. Mein Name ist Rushing Ronnie. Mit am Start ist der Timo. Hallo. G. Ist das der Roger Ronny? Rushing Ronnie. Den Namen vergessen. Und noch zwei andere, die sich jetzt gleich selber vorstellen. Servus. Hallo? Ich bin ja da. Also, er ist schon da. Alles klar. Jetzt geht's los. Oh mein Gott. Ich habe mich verlaufen. Ja, dann nehme ich auch gleich deine Anmoderation, Ronny, das finde ich gut. Also, ich glaube eben nämlich, dass ich dann auch die. So, Kann man saufen? Hey, das wäre noch so eine Ah, ja, gäbige kann Idee. ich glaube es. Ich kann nicht die Map wählen, Mann. Timo? Bist du's? Ja. Ich Nein, ich bin's. weiß es nicht. Dann bist du's. Nein. Ich vertraue dir jetzt einfach kurz, dass Also. du es bist. Hä? Wenn ich in 2 Sekunden nichts mehr sage, dann ist es der Timo. Und ich bin auf dem Grün. Green. Ich stehe jetzt hier auf dem äußersten Ding. Wenn ich nicht mehr sage, bin ich entweder tot oder runtergefallen und tot. Kann man hier runterkumpen und dann? Ja. Oh, Ah, ja. da kannst du die Tür aufmachen. Was, du lebst? Digga, bist jetzt du von der Top runter ins Wasser gekumpelt, du hast es überlebt? Du hast auch noch nie Minecraft gespielt, hä? Ja, mal, ich habe nur nicht gemeint, dass es die Minecraft-Physik Du hast einfach übernimmt. noch nie Minecraft gespielt. Was? Das hat mir schon Schaden genommen, so hoch. Ja, nein. Digga, ich habe mehr Minecraft gespielt als du. Das ist nicht möglich. Ah. Das ist mir zu viereckig. Hey. Ah, okay, gegangen. Au, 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 au! Au! Ich versauft ja auch, wenn man zu lange im Wasser. Also, ich bin wirklich. Nico, bist du im Ja. Treuter-Menü? Nein, ich brauche nicht Wo? so viel. Wer hat? Nico hat Timo runtergespickt. Ah, wie kommst du auf das, Alter? Ich hab so etwas von nichts gemacht. Weil Timo vor dir ist gestanden und plötzlich macht oh und fliegt vor Map. Das ist gar nicht möglich, Alter. Ich bin so etwas von unschuldig. Timo, schau mal meinen Stream. Kannst du mir helfen? Das könnte ewig gehen, die Folge. Ausser ich kann mich Du selber. Wichser, Alter, ich will abschießen. Oha! Oh, hier, helf mir, Horti. Wenn du unter drin bist, irgendwie, dann kommst du nicht mehr. Oh, du musst Ich hasse die Map. und die Bücken gleichzeitig. Ja, ich weiss, aber dann bin ich wieder eins runtergefallen. Wieder eins runter. Digga, ich bin letztes Mal gestorben, weil ich irgendwie so in ein einzelnes Loch reingefallen bin. Und dann bin ich rausgekommen. Ja, aber hey, Ich halt hasse schon die mal. Map. Jetzt steht irgendwie jetzt oberst, du musst runterkumpen. Das Ja, jetzt kannst du noch gumpen. Ja, Ah. jetzt spielt es noch keine Rolle. Ja. Oh. Aber es startet, glaube ich, nachher eh nochmal. Ja, ich bin tot. Ich bin tot. Ernst? Hure Doppel, Mann. Nein, du Nein, kommst es wieder, tut wenn es so. Ah, anfängt. okay. Okay. Aber jetzt geht's dafür gleich los. Nein! Ich checke die Map einfach nicht. Timo, lass mich sein. Ja. Alles gut. Komm, wir machen eine Noob-Allianz. Nico, hast du vorhin Ja? mich verschießen? Nein. Okay. Wieso? Jetzt habe ich wirklich Schaden vom Wasser genommen. Oh, Immer noch keinen Sniper gefunden, das ist gemein. oh. Jetzt stecke ich auch fest. Oh, die Scheiße. Ui! Der hat jetzt geschossen. Sag mal etwas, es ist so leise. Ja, Timo? Ja. Ja? Ja, ich lebe. Ich bin nur am Beobachten. Timo, warte. Wer ist das da? Ist das Ronny? Wer hat vorhin Ich bin's um mich immer noch. geschossen? Ich suche immer noch meine Sniper, wenn ich sie noch. Oh, ich höre Schuss, ich höre Schuss. Kai? Rex. Ich denke, Geht euch. Timo, das verstehen, hä? Ah, okay, ich warne dich. nein, ich habe keine Waffe. Nein, du bist schon so viel gewesen, du bist jetzt nicht. Ich bin's nicht. Timo, hilfst du mir, einen Sniper zu Bist das du? Ja, ich bin's. Nico, hör auf. Kai, hör Ja, auf. Sniper hat's Nicht überall. Desert Eagle in Rang. Hä? Nicht Desert Eagle in Rang. Der hat sicher so Ist einer von ihnen zu ihnen? Gell? Kai, ich schieße Sind nicht ihr auf dich. sicher? Wo seid ihr? Ich sehe nur den Seid ihr Ronny, das weißt du? sicher? Weil dann muss ich auf den Timo schießen. Hey, mach keinen Scheiß. Da oben sind Schiessen. sie, da oben. Ich sehe Nein, nicht. Schiessen! Hey. Nein, okay, das ist zu. Die wollen uns nur ficken, Ronny. Mhm. Auf jeden Fall. Aber ich gehe gleich in Sicherheit. Fuck, der Scheiß, Timo. Das ist jetzt knapp gewesen. Hey, Timo hat geschossen! Der Timo ist seit da der Wegspickzeugs in der Hand. Oh. Ronny! Ja, selber. Hilf mir, Ronny, der Kai schießt auf mich! Nein, ich hab keine Munition mehr! Hilfe! Yes, ich hab dich gekillt. Mann, Die Ronny! Waffe ist verarscht. Geil. Verrat mich doch nicht! Ja, selber schuld. So, liebe Kai, Leute, wie die schnell Folge bist du dunkel gewesen, Alter? Ja, voilà. Und somit ist das erste Let's Play von mir da in der Terroristenstadt vorbei. Nach 6 Minuten? Das muss 6 Minuten gewesen. Ja. Das ist doch gut. Okay. Ja, komm, da geht noch eine Runde, da geht noch eine Runde, da geht noch eine Runde. Herzlich willkommen. Nein. Ah, schade, schade, schade. Timo, du Wichser. Nein, jetzt bin ich runtergefallen. Ich bin schön gebückt gewesen dort. Hey, Also, wer hat hey, geschossen? Wer hat hinter geschossen? mir! Wer hat geschossen? Warte, Nein, gut, ich hab- Oh. Timo? Kai? Ja, super. Es geht. Ah. Ja, genau. Ja, ich hab noch nicht mal gemerkt, dass es losgegangen ist. Oh Mann, ich hab gewusst, dass der Nico ist. Ich aber. Ja, logisch hast du es gewusst, wenn du nebeneinander hockt, kannst du ja nur den Kopf drehen. Nein, ich habe eine Wange. Ah, alle Zuschauer draussen, glaubt mir, die cheaten. Also Ja, alle das drei glaub Leute, ich. die das sehen. Also, du Also meinst ich, uns der drei? Nico. Also uns ne? Ja. Nein, Ausser du schickst irgendwie. ich bin runtergefallen. Aber ich Ausser komme du noch. schickst wieder allen, weißt du. Okay. Dann schaut vielleicht auch hier. Digga, Darf ich jetzt noch starten? bist du tot? Ich bin runtergekumpelt. Aber also, ist noch vor dem Start Ja, gewesen? nein, jetzt Ja. lebst du wieder. Aha, Nein, jetzt okay. hab ich wieder. Okay. Ich kann gar nicht mehr reden. Ja, eben darum wollte ich sagen, oder? Schweig mal. Zuerst die Schnauze. Ich habe im Fall auf dieser scheiß Map hier noch nicht einmal die hure Flinte Sniper gefunden. Ah nein, der ist schon wieder. Ja, ich hab Angst. Was probierst du, Tio? Ich werde hier gerne Stecker auf, aber jetzt hänge ich da fest. Du bist ein Pfosten. Und jetzt Ich habe ich weiß nicht, ob Angst. du es gesehen hast. Das ist ja wirklich auf. Hey, halt. Das bin dann nicht ich gewesen, hä? Timo? Timo ist Timo? runtergefallen. Aha. Ich weiss ja nicht von mir. Oh, bei Selbstmord darf man nichts sagen, okay. Wer ist das da? Hey, halt. Ich! Hier, Ich kannst du habe noch keine haben. Waffe! Fickt euch! Nico? Ja. Du bist Hey, vorhin wer schon gewesen, schlägt gell? da in der Luft? Vorhin gesehen. Wo ist er? Das wäre entweder du oder wieder mal der Ronny, der ist schon lange nicht gesehen. Hey, wo ist er jetzt? Ja, ich bin hier bei dieser Hey. schwebenden Leiche, aber ich war nicht, Ah, wenn da ich bist abschieße. Ich habe noch nicht mal eine Waffe. Da. Alter, ich wäre so gerne jetzt getradet, damit ich mal da einen Radar könnte im Dorf schauen, ob er sieht. Ich muss es nicht Ja, versuchen. Nico wieder nicht. Ja, ich traue dir auch nicht, Alter. Ich wollte sagen, also da war einer neben mir gewesen, der hätte mich schon. Wo ist der Nico? Ich bin mir im Versteck. Aber ich habe dummerweise nicht geschaut, wie er heisst. Das bin ich gewesen, neben dir. Okay. Das soll ich nicht sagen. It's a me. Fenster steht ab. Warte. Ah, darf ich schnell jemand aus dem Vermächtnis etwas fragen, was es Sniper gibt? Ich bin, glaube ich, gefühlt schon fünfmal um die Ja! Wieso liegt eigentlich Timo eigentlich immer neben seinem Pedalbär? Komisch. So. Also der Ronny sehe ich, aber da ist ja kein. Ich bin. Seid ihr wieder alle mächtig? Gibt es etwas, was man irgendwie durch die Wände kann sehen kann? Weil nämlich. Ja, wenn du Traitor bist. Aha. Aha. Lustig, er säckelt weiterhin nur, er ist einfach nicht schauen. Kai? Hä? Ja, der hat jetzt Traitor mir nicht aufgetan. Ah, okay, das sehe ich. Warte, welcher hat vorhin gesehen, der gesehen? Ich. Nico. Ich Ja, ist ich der sehe Trigger, oder? Ja, genau. Okay, also Nico. In dem Fall vertraue ich dir. Also ich schieße wirklich nicht auf dich, hä? Hast du einen Sniper? Ja. Gut, ja, das ist mir ja schon lange umgefragt. Ja. Das ist so der Kai. Das ist nicht so hart. Also warte mal. Wenn du die Seite schaust, kann ich ein bisschen die Seite schauen. Das ist so hart der Kai. Das ist so hart der Kai. Du bist es, Alter. Hey, wieso ziehst du auf mich denn, dass du es ja nicht bist? Jetzt hätte ich da liegt auf der mein Vaterkreuz. Wenn der Timo ist runtergefallen, ja, dann bringt es nichts jetzt. Oder. Warte, das macht mir sagen Angst, ihr wisst sicher beide, wo er ist. Ah, nicht schon wieder, Alter. Kannst du mal dort zum Pedobär stehen? Hey, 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 was, Pedobär? Dort am Boden links beim Timo. Also rechts von dir. Kannst du dort stehen? Alter, einer hat auf mich geschossen. Schon? Warte. Nico? Fuck. Wow. Alter. Nico? Ja gut, ich bin am Arsch. Nee, Komm aber, trau dich in ein faires 1 gegen 1. Ja, die Zeit läuft davon. Komm jetzt einfach. Aha, was die. Nein, warte, wer gewinnt denn? Scheiße! Nein, ich. Du gewinnst, ja, scheiße. Also komm, trau dich, komm aber, 20. Voilà. Aber geil, wie du dich selber hast umgebracht. What the hell? Kai, bist du Trader gewesen, Kai? Ich bin's gewesen. Ah, Alter, denk. Aha. Kai, merci, dass du einfach jeden killst, wenn du nicht Traitor bist. Wieso? Ich habe ihn nicht gekillt. Nein, ich bin runtergefallen. Aber- Der Nico und dann ist ihn wollen killen. Ich bin als Zuschauer bin ich fix davon ausgegangen, dass du es bist. Ja, Timo, nein, ich ihn warte, wollte jetzt mal. killen. Wer hätte sonst noch so? Ja, gut. Ich mache noch schnell Abmoderation. Ja. Also, an dieser Stelle wäre es definitiv gewesen mit der ersten Folge. Hier in der Terroristenstadt. Mit diesen drei Spastis. Wird sicher auch eine zweite, dritte Folge geben. Mal In dem Fall schauen. nicht mehr, ja. Und bei mir auf dem Kanal könnt ihr schon jetzt noch schauen, wie es noch weitergeht. Genau. Könnt auch zum Timo noch weiter schauen. Bis zum nächsten Mal und ciao. Tschüss! Sorry, Nico. Okay, helft mir schnell. Ich bin da zuoberst, ich weiss nicht. Aber ich sehe, die Zeit läuft. So. Nico? Ja. Du, wieso liegt da Blut? Wieso liegt Ja, da aber Stroh? Hier ist Stroh. Das war geil gewesen. Hey, andere Frage. Kann man durch Glas schießen? Das oder das Minecraft-Glas? Ja, du kannst es wegschlagen. Aha, mit dem Crowbar. Wow! Ah! Nein, Nico! Was ist? Komm da weg. Bist du in einem Dings? Bist du in einem. Wo seid So, jetzt bin ihr? ich dunger. Jetzt bin ich endlich dunger. Komm da weg. Kai? Ja. Bist du im Traderhaus? Nein! Kai, schau ja, ich merke dein Traderhaus hin und dort bist du. Nein, schau! Lang, Bin ich da, siehst lang du? links, links, Da, links. da oben bist ja du. Oh. Da oben. Nein, das ist der Ronny. Das bin ich. Ich bin da links runtergefallen. Links. Du bist verwundet. Wieso bist du verwundet? Links. Ich bin runtergefallen. Ja? Soll ich dir nochmal in den Kopf schießen? Wie vorhin? Nochmal Nein, links. das ist nicht Ja, du gewesen. da. Auf den wird geschossen. Aha. Ah, der Kai ist es in dem Fall, hä? Wo ja, seid ja. ihr? Timo lebt noch. hä? Kai ist es in Timo. dem Fall. Der Der Kai hat Kai übrigens ist dort mir irgendwo geschossen mit einer fucking in dieser Hausleiter oben. Ah. Am Fighten mit dem. Falls sich den nicht interessiert, der Kai hat jetzt gerade auf mich geschossen und mit so einer Hure. Wie sehen wir denn Waffe? Ja, die Hure Schwerkraft. Also der Kai ist es in dem Fall. Ja, der Kai ist in dieser Ich bin's nicht. Ich bin's wirklich nicht. Der Kai ist es, aber der ist gerade mit der 32. Schwerkraftwaffe auf mich geschossen. Also da der Nico ist auch mal ziemlich verletzt. Kann ich Ja, sagen. ich bin schwer verletzt. Ja, ich komme nicht mehr weg. Fuck, er weiß auch nicht, wie. Da Hilfe. klebt Hilfe. Timo, lebst du noch? Ah. Ja. Kai und Nico leben auch noch beide. Ja, aber der Kai ist es nicht. Mit euch kann man das Spiel einfach nicht anständig spielen. Da musst Wieso nicht? ich schieße einfach auf jeden, der kommt. Ich bin am Call of Duty Modus. Weil das sind die Intrigen und so sind noch zu wenig krass. Das ist einfach alles. Wer ist das dort oben? Near Death. Okay. Der Mr. Trigger ist jetzt direkt tot. Okay, der Kai schießt auf den Nico. Ah, ai, ai, ai. Wer ist Nico? das gewesen? Ah, der ist er. Nein! Okay, Kai ist es. Ja, ich weiß. Hey, wo ist jetzt das Gewehr an? Wer schießt mit der Flinte? Nein, nein, jetzt bin ich schon wieder da. Bist du tot? Ich stirb jetzt gerade. Was? Mann, ich so weit mit der Flinte? Nein, hey. Aua! Timo, wo bist du? Fuck, ich hab keine Munition mehr. Weit Ja. weg, ich bin ein Sniper mit einer Flinte. Nein, ich bin runtergefallen. Ah, da liegt das Gewehr. Ficken. So. Ey! Scheiß Game. Wow, wie hast du es noch so hoch können kumpen? Weiß ich auch nicht. Ei, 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 ei. Wir haben gewonnen, Ronny! Ja! Sniper Brunson am Start. Hast du ihn abgeschossen? Ist er nicht runtergefallen? Ja. Ah, wow, wir haben wirklich gewonnen. Ha, Kannst du im Stream Skills. schauen in etwa 5 Sekunden. Ich schaue den Stream nicht, ich spiele. Also ist gut. Fair. Ey, aber weißt du, was der Geilste ist? Also es liegt nur daran, dass ich nicht kann, weil mein Internet so scheiße ist. Ja. Der Geilste wie heisst ist, ich oben, ich bin Twitch, oben oder was? drauf gewesen, habe nicht gewusst, wie runter. Dann habe ich halt einfach von dort oben ausgeschossen. Das ist geil. Ja, Mann. Wie heisst es auf Twitch? Sag ihm's nicht, das ist besser. Okay, ich sage es noch nicht. Kann man hier Kisten auftun, so wie bei Minecraft. Nein, Nein. ja, ich glaube nicht. Minecraft? Hm. Also ich habe nie Minecraft gespielt, von dem her. Wie heisst es Da ist auf einer. Twitch? Ich wäre an einem huren coolen Ort, aber irgendwie. Rushing Ronnie. Ja, aber jetzt darfst du nicht schauen, das ist schwur fies. Hast du die Verzögerung wirklich nur 5 Sekunden? Nein, ich weiß nicht. Alter. Wer ist das da? Bist du Timo? Ah, Ja, easy. easy. Ich gehe wieder in mein Prinzessinnenzimmer. Ach, kannst du hier jetzt so wie ein Lift? Hi. Oh. Ich höre Schüsse. Was schießt? Ich habe nicht den Teleporter nicht können. Du Hurenwichser! Du musst sicher schauen, hä? Ja, Aha, also, zwei Zuschauer jetzt plötzlich, ja. Das Stream zu, ey. Kai! Das macht man nicht. Ja, sorry. So, Ja. und wir haben wieder eine weitere Folge durch. Das ist es gesehen, wir Trouble in Terrorist Town für heute. Schön, dass ihr dazugeschaut. Lasst ein Abo da. Dürft das Video gerne mit euren Freunden teilen, wenn ihr Freunde habt. Ich habe keine, darum spiele ich mit diesen drei. Merci Ronny, merci Kai, merci Nico. Bis zum nächsten Mal. Tschüss! Danke. Salut! Wann kommt das Geld? Hey Jungs,